Da die Verladung sicherlich noch einige Zeit auf sich warten lassen würde, holte ich mir einen Sexroman aus meiner Reisetasche und vertiefte mich in die Lektüre und drückte dabei kräftig auf meinen Unterleib, damit die obere Kugel meines Massagegerätes Rin Tin Tin noch stärker auf meine haarlose Vulva drückte. Mit diesem Wundermittel, einem gebogenen Kunstpenis, dessen obere kugelförmige Verdickung mit seinen kleinen Dornen tief in meiner Scheide ruhte und in dem eine Kugel bei der Körperbewegung sich von vorne nach hinten bewegte, reiste ich ständig, wenn ich längere Autofahrten zu machen hatte. Ich wurde sozusagen ständig gereist und sogar irgendwie gevögelt, weil ich mich obendrein auf meinen Sitz, trotz der geringen Bewegungsfreiheit, leicht bewegte, rollte die Kugel da unten ständig aus der Scheide raus und dann wieder rein. Obendrein fesselte mich die Schilderung in dem Sextaschenbuch, weil sich eine rassige Schwarze von einem Seemann mit einem riesigen Schwanz bumsen ließ. So stellte sich praktisch ein kleiner Orgasmus fast von selbst bei mir ein und ich begann, leise aufzustöhnen.